Japanische Werbung. Und das möchte ich mir reinziehen, weil die haben so richtig strube Werbungen. バイト体験バイトアプリ職場の雰囲気わかります。怪我してない。バイト体験体験できるバイト体験体験バイト体験する。 Was ist das? Handywerbung. バイトのお試しはバイトルアプリ。 Um was ist da gegangen? Keine Ahnung, was es ist, aber ich würde es kaufen. 制服派手だな。 Um was geht's denn? Aber es ist auch schön, so lieb, farbenfroh, voller Energie. Hey. 最大3ヶ月ただ学割。ただごとじゃにゃいな。 Das war ja Handy-Werbung, so Mobilanbieter-Werbung. Stellt euch vor, Swisscom oder ein Salt, die würden so eine Werbung machen. 何この音。ちょっとどうしたの。ちょちょちょちょちょ。え。あ、いやいやいや、ああ、半分だけ。 iPhone 10 iPhone 8 au は半額。 iPhone 10, iPhone 8. Hui, das ist eine iPhone-Werbung gewesen. Das ist eine iPhone-Werbung gewesen. Wie geil. 俺も。 Oder es ist keine iPhone-Werbung gewesen, es ist wahrscheinlich eher eine Werbung für einen Anbieter gewesen und man kriegt ein iPhone. おいしいすごくおいしいすぐおいしいすごく。 Scheiße. Hey, komplett ausgerastet. Überleg mal, wie die angefangen hat, die Werbung. Schau mal, die Werbung fängt das so an. すごくおいしい。 Okay, neue sie. Und dann komplette Ausartung. Komplette Ausartung. So geil. Wieder eine Game-Werbung, PS4, ha? あれどうやんのこれ。あ危ない。何これ。なんで肉やえ、なんで止まってんの。マリちゃん大好き。 So geil. What the fuck? Ich hab die ganze Zeit gedacht, das ist ja für eine Monster Hunter Werbung oder so für PS4. Aber es ist eine Getränkewerbung. Da wird Sony sicher jenes gezahlt haben für die Getränkewerbung, dass sie ihnen vorkommen noch. Urheftig. Oh mein Gott. Oh mein Gott, ist die Werbung verstörend. What the fuck? たっぷりたらことバターの美味しいバランス。新しくなったキューピーあえるパスタソースたらこ。 What the fuck ist das gewesen? Was ist jetzt das? Das ist eine Nudelwerbung. Für Fertignudeln. Das könnte genauso gut eine Werbung sein für einen Horrorfilm oder so. Das ist ja meine Güte. Hey. このうまくもまずくもないラオウどうします。焦がしゃいいじゃん。 Nudelwerbung, schau das an. どうします。焦がしゃいいじゃん。薄暗いのマジ無理。ラオウ焦がすなんて許せないっすよ。焦がし勢力が拡大。焦がきが大量の焦がしたものを焦がしました。もうここラオウメ何やそれ。ラオウのリアルコアプロセッサーや。買うたらレシートついてくる。食べろ焦がしラオウ。 Und er ist einfach wieder ein Huhn. Er ist einfach ein Huhn. Was geht ab? Ey? Wie gut. Ich würde das so feiern, wenn so Werbungen würden im Schweizer Fernsehen kommen. Ja, dann würdest du Werbung schauen. Wenn so Zeugs würde kommen, würdest du wirklich Werbung schauen.